Oh. Das hätte ich. Du, nicht sammeln. Ah, das Landi, echt jetzt? Was ist jetzt wieder? Was hat das Arschloch wieder getan? Du bist jetzt Das war richtig schnäppi. Schnäbichetzer. Hast du wenigstens Schuhe kann dir noch nicht kennen? Ja, Schuhe Jetzt- brauche ich nicht unbedingt. Ehrlich. Ja, das denkst du jetzt noch. Mein Arsch brennt. Oh, jetzt nicht mehr. It's on fire, babe. Dü, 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 dü. Dü, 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 dü. I'm a fireball. Ja. Ja. Damn, the nigga hot. This gay is on fire. Was brauche ich halt? Ja. Wo kann ich Ich die muss hure Schaufel loswerden eigentlich? Bei der musst Lava. wegwerfen. In der Lava. In der Lava. Lava. Du bist so, so blöd. Warum? Lava. So Leute, Ey, die Jay! Karawane muss weiterziehen, hä? Jay, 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 schau jetzt. Warte, schau, ich schenke dir. Musst du werfen. Ah, du bist ja gar keine Frau, du bist eine Frau, ja? Oh. Warte, komm mal her. Andy! Hör mal auf! Du hast doch immer mit der Schaufel. Ja, ein Schaufel. Dankeschön. Bitteschön. Ja, ich denke da einfach an die Lohne, weißt du? Hallo? Ja, machst du das? Gut. Welches? Knacki hat mir jetzt eigentlich gehauen vorhin Arena gerade. 2, Arena 3, Arena 1. Ah, Jetzt hat nur der Edi noch keine gute Rüstung. Ja, Schnäbichetzer. Du sag, triffst. Nein! Heiß. Also erstens mal du da, ich brauche Platz im Inventar. Dü, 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 dü. Stadt. Oh, du hast mein Schild kaputt gemacht. Oh, was ist nice. Heiß, heiß. Oh. Ich kauf mir schon ein neues. Dieser Almosen-Geld brauche ich nicht. Ah, du verdammter Sack. Wegen dir habe ich jetzt mein Ding weggeworfen, mein Schild, das ich gekauft habe. Der andere klettert da oben rum. Mein Schwert habe ich auch noch weggeworfen, aus Versehen. Das rühre ich auch noch schnell da in die Flamme. Gut. Wo ist eigentlich der Edu wieder? So. Verschwunden. Ja, das ist eben Herr Kühner. Siehst du mich nicht oben hüpfen? Du würdest schon gefälligst aber etwas dergleichen tun, wenn man etwas sagt. Weißt du, Ja, das ist oben so, hüpfen ich. Ja, ich sehe dich. Aber weißt du, wenn man danach sagt, bitte einmal hier, du bist auch mal im Militär gewesen. Gsi, ja. Ich bin nicht mehr. Ich bin gsi. Wahrscheinlich Ich darf bis nicht die einmal- wegen Ungehorsam rausgerührt haben. Ha? Ja, Brudi, ja, hier die Ruhe gefunden, hä? Am gehört Also die besser da gesagt, ich bin froh, dass ich Das nicht ist muss. meine Truhe dort hinten. Aha. Es ist, ah nein, stimmt gar nicht. Das ist am Slendy sein Stuff drin, glaub. Ja, eben, ich habe ihm gesagt, er kann alles nicht. Nein, nehmen wir da hier nichts. Nein, Sauber alles grinden. Ja, dann mach, wie du willst. Selber schon. So, gut, dann kann man das noch kurz umtäuschen. Was du kaufst, Schweizer Pass. Wir haben ja Schweizer Pass. Ja, kaufst du mir Schweizer Pass. Aber ohne anmelden. Okay. Ja, ich habe keine Schweizer Pass. Solitär. Hast du gute Schweizer Pass, guter Preis? Ja. Ein gutes Preis. Zwei, für 2,50, weißt Oh, 2,50, aber ich gebe 6,50. Das ist wie Döner. Du hast wie Döner, Döner. aber ich habe für 2,50 Rabatt, 70% Rabatt, für 20 Euro. Oh, 70. Das auch noch dazu. Damn. Mit Auto, Leasing, gratis. Alles Oh, klar. Leasing! Also, 1, 2. Gerade richtig Keine Keine Ausländer AMG. kann Nein sagen zu Leasing. Weißt du, Autoleasing gratis gratis. Mercedes AMG, weißt du, gerade neu aus dem Ah, Fenster abfahren mir mit Auto. Ich brauche diese Autos scheiße Diese? nicht. Ich habe Chopper. Lange. Der Jobber ist brutal. Was ist das hier? Survival, Battle Meine Chopper beste. Mit Silberteil, neuer Auspuff. Jetzt ich warte auf meine Lautsprecher zum Musik hören. An diesem Samstag ich bekomme, alles montiere. Montieren. Ja, fast 300 km/h Montieren. durch die Straße. Bist du dumm? Bist du dumm? Da Ja, kann gut. einfach nur einer verlangen, du sein. Bist du dumm? Ich möchte Ich bin aus dem Thurgau. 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 Also Thurgau. gut, zuerst bin ich aus Deutschland, dann bin ich aus England, dann bin ich aus Glarnerland, dann St. Gallen, dann Zürich, Was dann Wird immer Thurgau. schlimmer. Ja, das wird Oder immer Basel auch noch verreckter. dazu. Nein, Basel kommt nicht und jetzt ist dann in spätestens Ich gegen 3 Monaten Basel. bin ich dann im Appenzell. Appenzeller, ja, Appenzeller. Zapfendauer. Zapfendauer. Schwellbrunn und in Gackhausen. Oh, Jesus Gott. Wie, wo. Ist wieder reinlaufen. Okay, bin gespannt. Das ist sehr interessant. Fuck off, warum sifft jetzt mein Keul? Ich brenne. Ja, dann gang die löschen. Oh, ich habe keine Leben mehr. Nein, ist eine Flamme. Eine Flamme. Ja. Der Jay wieder am Cheaten, er kann nicht sagen, er ist nicht im Kreativmodus, weil er schwebt. Aha! Voll verabsen. Okay. Voll vergeben, hat Jay. Was ist denn Mann, da ey. innen? Da innen ist nichts. Okay. Fuck off. Ey. In dieser Truhe ist nichts. Die ist leer. Ja, die meisten Truhen sind leer, du. Vergiss es. Wir sind Ja, schon vorhin länger hier innen, also... Also ich habe vorhin gerade eine Truhe gefunden mit Zauberbüchern, aber jedes Zauberbuch ist gleich wie das andere. Ja, das ist ziemlich safe von mir. Okay. Wieso? Herrgott. Schweizer Pass auf Basel. Was? Schweizer Pass. Man fliegt. Ja, schick's mir. Wie viele willst du über Schweizer Pass? Dann brauche ich nur einen. Nur eine. Ich bin ich die einzige Person, die ich selber kenne, die hat keinen Schweizer Pass. Aha. Ich brauche keinen Schweizer Pass. Nein, kommst brauche du? ich nicht, die Scheiße. Ja, Idee da länger. Warte, das soll Ja, ich nicht einmal Idee habe ich. What? Ich habe einen deutschen und englischen Pass. Ah, ja, das länger. Ja, Ist einfach trotzdem dumm, wenn zahle ich... Schweizerdeutsch noch ist keine Idee hast, ist ein bisschen blöd. Ja, ein bisschen Schweizerdeutsch, ein bisschen Hochdeutsch, oder ja. Jawohl, genau. Das soll jetzt noch einer checken. Und dann I talk in ist English das? and don't give a fuck about other people, so. Ah, ja gut. Okay, bin hier irgendwo im Nirgendwo. What you going down there for? Stay up here. Ich habe einen Geheimgang gefunden. Party, man. Was? Ich habe einen Geheimgang gefunden, hier. Oho. Wo hier? Wo ist hier? Ja, In hier, der oder? Wasser innen. In der Geheimwand. Oho. Was? In der Oh, was nicht Geheimwand. Im Wasser? Ja, ganz gute Versteck gemacht hier. Jemand sehr gute Versteck gemacht, aber für sein Level findet jedes Versteck in diesem Spiel. Wo du? Hier, Ja. Wo ist hier? Ja, hier, da. wo diese Wasser hier unten. Ja, im weißt- Wasser. Es hat Du nicht kannst nur unten da. durchschwimmen, aber ich weiß nicht weiter, wie da weitergeht. Du musst einfach aufpassen, dass du nicht versuchst, gell? Da geht nicht weiter. Normal, schau, wenn du schwimmst, wenn du rennst und dann schwimmst du hier unten durch. Hast du gesehen? Und dann ich weiß nicht, wer weiter was geht. Eine geile Geheimversteck. Provisorisch eine gute Versteck. Autsch. Das wehgetan. Autsch. Also hier ist nichts mehr, hier ist anders Barriere. Finde ich nicht gut. Eine Barriere hier überall, eine Barriere. Ich habe einen Trick rausgefunden. Ein böser Trick. Ah, da unten. Das Land, kommst du? Was? Irgendeine Tür geöffnet. Ja. Ich komme nicht mehr weiter hier. Und jetzt kommst du nicht mehr raus, oder wie? Ah, bin draußen. Also nein. Ja, du, ja. Eddie, Ja, wo du? ich bin jetzt auf einem Turm zu oberst oben gewesen. Bin jetzt gerade wieder runtergekommen. Einfach mal so die Frage nebenbei Wo, so. welcher Turm, du? So, da, schau hinter dir. So, ich habe da noch ein Münzli genommen. Ja, Jay hat mich Hier gefunden. Hier kannst du noch hoch. So, das ist alles für dich. Jetzt hast du die Muchas gleiche gracias. Rüstung wie ich. Sogar ein bisschen besser, ich muss nämlich mein Schild noch nachbessern. Alter, wie weiter geht das hier noch hoch? Bis zum oberst. Top. Und da noch kurz nachbessern. Geil! Ups. Wo ich bin, das ist ja richtig geil. Mhm. Hallo, Hallo. ich kann nicht mehr. Spring nicht, das Leben ist nicht so schlimm. Ah doch. Oh, das sieht ganz gefährlich aus. Okay. Das sieht ganz gefährlich aus hier. Kann ich runterfallen und dann bin ich tot. Ja, nee, ne? Machst du futsch? Es ist aber blöd, es ist noch dumm, ne? Hallo? Ah ja, du bist ja draus. Ups. Hey, ciao. Muss nochmal abspringen, hat nicht so funktioniert, wie ich wollte. Ist der Effekt nicht so da gewesen? Nein, voll nicht. Warte, ich will schauen, wie du aufschlägst unten. Autsch. Ich habe gefunden. Dann springst du mal. Autsch. Bist du gucken? Ich bin hingen. bin hier. Das ist auch noch für dich. Geronimo! weiter. Und eigentlich bräuchte ich nur einen, aber gleich da. Der andere. Zack, und geht wieder rauf. Ja, ist klar. Bogen hast du jetzt bekommen? Oh, interessant ist ja da. Das ist sehr interessant. Ja, ich bin dran. Und Ah, schon. Moment, So, Moment. Jetzt, jetzt habe hast du ihn, gut. Ja. Okay. Ui. Ich habe geschummelt. Was habe ich da? 27 Pfeile habe ich da. Gut. Jetzt nichts Spannendes. Dann nehmen wir doch die gleich. Was passiert denn, wenn ich runterfalle, verliere ich mein Item, hä? Nö. Nö. Nein. Nicht? Hätte man dir auch ändern können sagen, gell? Du wärst gumpet. Take my money! Thank you. Right, Jesus. So, dann So, eine für der dich. Ha, cool! Ja, der Bock. Hey, Mu. Hey, aber jetzt gut. Gesundheit. Shit. Hey, Räume, lässt grüßen. Also da hinten. Jay geht die What Leute the fuck? zusammensuchen, schon mal gut. Hey! Gesundheit! Corona! Ja, schon älter. So. Da habe ich auch noch einen Bogen für dich. Du, das Leben Da. So, Ich versuche gerade mein und Leben wo in den geht's Griff da zu jetzt kriegen. wieder zurück? Ja, ich sehe Weißt du was? Irgendetwas So. beißt mir, stört mir die Nase. Der putzt die Nase. Und wo ist Fufun? Das heißt Ich komme doch, gerade. Ich komme gerade, einen Moment. Ah, dort Er oben. probiert gerade sein Leben in den Griff Ja. zu bekommen. Gang gar nicht erst Schuhe. Er kommt Doch, ab. warte, da. So. Hakuna Matata. Voll geil im Bogen, okay. Tschüss. Und der stirbt wieder. Ich habe ja Federfall 5. Was macht das? Ah ne, ich bin Eben. ja auch kreativ. Du bist so ein Klon. Oh Gott, und vor allem, du säckelst nackt um. Ja und? In dir ein Nackedei. Ein nacktes Einhorn, ja. So. Kannst hier. Oh. Darf ich mal, ey, Grünschei, Ja? Darf ich mal was ausprobieren? Hast du vielleicht nachher Milch? Ein bisschen Milch. Habe ich was? Ein bisschen Milch. Ja, Milch kann ich jetzt gerade nicht, nein. Also ich mein's ernst, ich bin nicht mehr im Kreativ. Er Ich will glaube, wir Münzen. können hier. Warte, ich will was kurz ausprobieren. Ich will kurz was ausprobieren. Er Das will wirklich- Münzen. Ah, geht nicht gut, perfekt, dann ist schon mal gut. Ich lasse Münzen regnen. Ist ein Wohlstandsverein, oder was? Du hast sie nicht alle, oder was, dort oben? Warte Komm jetzt mal runter! Ja, Moment. Jump runter Moment. in die Freiheit. Du bist schon nicht ganz putzt. Du, aber sonst geht's dir gut. Wo Ja. kann man diese Münze haben? Hey! Ah! Ich muss Bogen kaufen. Also Pfeile. Die Scheiße. Aha, warte, ich habe dir einen Pfeil. Brauchst eh nur einen. Ja, hättest du schon noch. So, warte da. Wo du? Da. Musik Ja. auf Null, aber ich habe Musik immer noch. Das ist zum Kotzen. Pfeilroulette! Ja, genau! Genau! Ich In die brauche Luft schiessen und schauen, wo er runterkommt. Oh, Ah, du hast auch keinen? oh. So, bitteschön. Darfst du zwei? Also, ich weiss es Au. nicht, aber Pfeile kommen runter, Junge! Braucht noch irgendjemand Pfeile? Nö, ich glaube, jetzt haben wir alle. Beschiss mich selber. Jay, wir müssen jetzt irgendwie anfangen kreativ werden, weil jetzt Okay, ja, also Es dann kommt gehen wir es los in kommt PvP. Es kommt, Alle es mir kommt noch nach. ein Scheissdreck. Leute, Ah! Leute, alle mir nach, hier hinten. Kommt, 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 kommt. Bäh. Hui. Aua. Boah, Gut. hey, hallo? Jetzt müssen wir uns aufteilen. Wer will mit mir im Team sein und wer will gegen mich sein? Mir egal. Ich komme zu dir. Okay. Ja, Wer ich bin glaube, ich? das geht so nicht ganz auf, hä? Also ich würde sagen, bei mir im Team darf nur einer mitkommen. Gehen die mal dort über. Okay. Du solltest auf das rote Mätteli dort. Wollte ich aber nicht. Solltest aber. Fang jetzt. Wer hat Komm mich jetzt nicht da wieder an- hin, es tut weh, wenn du da hinkommst. Oh, was geht los? Ja, so lernt man. Das ist ein bisschen fies, hä? Ich habe auch so gelernt, okay? Aha. Ah, du hast den Modus. Oh, das ist falscher Oh, Modus. Scheisse. Hoppla. Ah, Okay. Okay, das ist der Wer überlebt länger Modus. Ja. Du, sag mal, was läuft jetzt da bei mir falsch eigentlich gerade? Irgendwie habe ich jetzt gerade ein a little bit problem. Lä. Just a little bit. Just a little bit. Oh, du kleiner Zombie, fick dich. Oh, Creeper, amına sikeyim. Amına koyayım Creeper. Nicht explodifizieren, das mag ich nicht. Fizieren. Wow. It's blowing. Oh, Läuft, scheiß bis jetzt Creeper sind überall alle am explodieren. Leben. Ja? Ah, ich bekomme den Krampf in der Hand, Gott. Ja, ich weiß, ich weiß. Das geht mir auch so. Da mich sieh. Den habe ich schon seit irgendwie 50 Minuten oder so. Allahu Akbar. Hallo. Ja, okay. Oh, jetzt kommen Hurensöhne. Wow. Ah, Wow, meine wow. Verwüster. Es wird wieder nicht im Zeug rumgeputzt da hier. Creeper. Himmel nochmal, Gott, verdammt, Huren Krampf. Oh, der Ciano. Puh, der Schiefer, Mann. Also alle leben noch, hä? Oh mein Gott. Au, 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 au. Zombie, Zombie überall. Oh, es wird immer wie brutaler. Ja. Ja, da ist ein Kaktus, Gott. Hey, läuft mir doch nicht in den Kaktus rein, der Hurenwegsgriffel, der Elende. Hey, ich bin die ganze Zeit nur noch am Feuern, am Schießen, am Machen, am Tun. Ja, jetzt Ich hast du eine komme einfach gute nicht dazu. Rüstung. Ja? Scheisse, Huren Scheisskrampf. Das jetzt? Mit dieser Rüstung kannst du im Fall ruhig auch mal schnell stehen bleiben. Ah, scheiß Spinne, Amene. Scheiß Viecher. Oh, Enderman. Junge, beruhig dich. Niemand hat gesagt, du darfst hier mitspielen, Enderman. Alter, diese scheiß Viecher, Alter. Lebt jeder noch? Ja! Creeper! Hui. Gang weg. Oh, Allah, Akbar. Alles Münz Oh, Eisengolem. Alles Münz klauen. Klau mir nicht mein Münz. Hi! Und ich bretsche mich. Alter, aber sicher nicht, wenn ich mein Schild nicht da habe. Ja, also sicher nicht musst du mir die Münzen go klauen, die ich dir will klauen. Gegner, Junge. Was bist du für ein Arschloch? Für ein Riesending überhaupt? Komm, da. Jay nennt man mich, wegen. Oh! Ach so. Ah! Oger, Oger! Ah, nicht mehr lang. So. Oder einer weniger. Hat noch einen Joker. Hilfe! Alter, wie viele Viecher da sind. Ey, das ist doch nicht normal, Gottverdammt. Hey, du jetzt kannst lernen schlachten. Alter, mein was Leben meinst du, geht für und die ganze geht nicht richtig, aber jetzt nehme ich ein bisschen Schaden, Mann. Wie viele von diesen Viecher sind da? Fusa. Ah, ja. Das Alter, gibt's jetzt ja fängt's dann nicht. sicher wieder Woher an sind die rumlegen. Heimen raus? Überall Viecher. Schon mal keine Pause, Junge. Also Oh mein wenn du Gott, noch Junge. verreckt, Rotacker in der Straße, heute mach keine Pause. Oh, ich will sterben, Junge. Yeah. Alle Spinnen bei mir, warum? Because sie you gern like hast. spy. Hab ich nicht. Oh, ich bin ein Zombie, Junge. Überall Viecher. Oger, Oger. Ich sehe nicht mehr. Wow! Jungs, da bin ich jetzt geflügt. Jetzt habe ich den Blick von oben gehabt, das ist geil. So, und ich muss da schnell Oh, Atombombe, Junge. Äpfeli haben. So. Athene. Tschüss! Ich bin hin und über. Hinüber? Hinüber, ja. Ey, jetzt kommen noch 100.000 Spinnen. Jetzt sind wir noch keiner geputzt. Mal mich? Ah schon? Oh. Ja, darum habe ich ja gesagt, ich bin hin und über. Ach so, ah. Hoppla. Irgendwie habe ich da irgendwie keine Ahnung, wieso im Fall. Oh, Oh, nächster Mann. Down. Ja, jetzt hat's mich auch genommen, aber ich habe mich. Du hast dich gut gehalten. Ja, Yes. definitiv, ja. Alle Viecher kommen auf mich, Junge. Also über 5 Minuten hast du überlebt. Ich bin tot. Nice. Oh, nächster Down. Ah, jetzt geht's noch ums Landy und mich, ja. Ja. Himmel, ist das ein Fight gewesen. Leck mich. Du. Scheiße, Mann, das sieht wieder einmal ganz geil aus. Und. Das Schild bald nicht mehr. Da schwebt ein Holzpfeilenbogen. Aber nein, kann man ihn nicht. Da stehen wir schon das dritte hoch da oben. Was willst du jetzt das Zeug fortschießen? Halt, du kannst dir Oh shit! Scheiße, mir jetzt runtergetätscht, mir jetzt runtergetätscht. Nein, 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 ich will nicht um. Ich will nicht sterben, nicht jetzt! Alter, Ey, das ist ja knapp. Alter! Jay, hast du ein bisschen Probleme? Ja, ich musste den Finger wechseln. Ich bin jetzt mit dem Mittelfinger am Tippen. Hey, bin ich ganz bin ich am Hey! Victory! Gewonnen! Yay! Weil ich Rüstung verloren habe. Kann ich will verkaufen. Hat er sein Helm eingebüßt. Ja. Kann man hier Wunder, dass mein verkaufen. Schild noch überlebt hat. Da vorne. Welche sind wir jetzt gewesen? Ah, Das ist blöd, weil du immer wieder in der Mitte bist. Also, was? Das heisst, das da müssen wir. Wo kann man verticken? Enderperle. Ah, hier kannst du mal verkaufen, oder was? Ja. Yes, genau. yes. Warum Aber es redest geht- du Hochdeutsch? Nur gefragt, weißt du? Nee, Hochdeutsch nicht. Pff. Denkt, du bist jetzt so irgendwie plötzlich zum Deutschen mutiert oder so. Nein. Man weiß nie so recht. Moment, ich bin gerade noch. Wie geht jetzt das schon wieder mit dem Verhandeln? So, habe eine kommentierte von kommentierte, die kommentieren tun. Hey, der Plunder, den ich hier zusammengelesen habe, das ist ja grauenhaft. So, Mike, jo, was geht, ist er ja wieder am Stüssel. Und dann noch ein paar Hosen, die ich nicht brauchen So. Ah, jetzt habe ich es aber lang ausgehalten, ohne Bong zu rauchen. Dann muss ich mir jetzt wieder mal einen Bong machen. Es böngelt. Ey, was ist los mit dem huren Ladenbesitzer? Man läuft von einem Ecke in die nächste. Ich Ja, will es ist nicht irgendwie- kaufen mit euch, ihr alle Scheißen. Oh, Ja, Scheiße. Jetzt habe ich einen Fehler gemacht. Shit! Du Alle am hast du nicht den Rumfluchen, Bogen was ist los? verkauft, gell? Scheiße, ich hab doch nicht gewusst, wie das funktioniert. Du hast den Bogen verkauft, ha? Oh, ja. Tja, Das Problem ist, wenn du mehr wie einen drin hast. Ich will den wieder haben. Dann geht er dir nicht mehr. Oh, du hast eine hohle Nuss im Bau, hast du gemerkt? Ja, du auch. Ja, ich weiss. Bei dir sieht man nur rot. Liegt wahrscheinlich an deinen Haaren. Fuck! Ja, bei dir sieht man blau. Ah, liegt an ah, deinem Lippenstift. Scheiße. Das ist zum Aha. Ich Ja, will meinen Bogen wieder. Ich auch. Dann beide weg. Ist gewesen mit Bogen. Ja gut, wie viel Geld können wir geben, dass ich ihn nochmal neu mache? Das ist kritisch. Ich habe 39 Münzen. 39. Eine mehr, dann mach ich's. Dann muss ich noch eine Münze sammeln, suchen. Du. Komm da her. Ich bin spendabel. Wie Wo viel bist hast du du jetzt? Decken Ah, gekauft? Moment, ich komme. Hier. Wo ist hier? Kannst du sie Der mir geben? hüpft's. Hinter dir. Jui! Weil, da. Dankeschön. Danke. Oder ja nicht. So, okay, gut. Da ist deine Münze zurück. Dann Hey, was bräuchte ich machst noch die restlichen Münzen vom Edi. Was schlägst du mich? Hä? Du. Gib jetzt du deine Münze. Ich halte dich im Auge. Du, was machst jetzt du wieder da drauf oben? Bitte geh mal runter. Du bist jetzt ein eckliger Hurensocken. Alter, was? Und wie viele Münzen hast So, die darfst du noch haben. Danke. Ja, genug, ja, genug, ja, genug. du? So. Und weißt du, wieso ich jetzt genau die Anzahl an Münzen wollen habe? Nö. So bin ich genau auf 64 gekommen. Jetzt habe ich 3 mal 64. Aha, okay. Yes. So, gut. Und dann hättest du gern einen Bogen, ha? So. Was habe ich? Machst du Ich mir hab einen meinen normalen Bogen, ich Bogen? habe meinen Bogen wieder. Hast du deinen Bogen wieder? Super. Ja. Okay, jetzt. Hä? Eisenhelm, ey, wie mein Eisenhelm Helm habe ich da? Eben, du, bei dem da hier musst du verkaufen. Ja. Ich habe da auch noch Sachen, die ich muss Habe loshaben. Bogen. Wer will Wer steht Bogen? mir jetzt auch wieder im Weg? Ich will gerne verkaufen, Herr Kühner. Edi? Bogen? Herr Kühn. Hä, wie, wo, wenn, was? Da, Bogen. Ne, Hast du ihn aufgenommen? nein, Gut. hat er nicht. Ah, nicht? Oh, warte mal. sicher den Ah, hoppla, Töpfer. Ups. Moment mal, ich habe mein Inventar platsche voll. Ich muss Hey. da mal etwas loswerden. Wer schmeißt da mit Pfeilen das um? Er ist da. Himmel nochmal. Hilfe. Warte, ich helfe dir, ich helfe dir. Bleib stehen, bleib Au! stehen, ich helfe dir. Wer hat mich jetzt gehittet? Ah, du bist ja echt jetzt? Ich fühle mich daheim. Hängst es ab? So, Ich bin gerade wie in Herr der Ringe. Aha. Hallo? Wo Ich ist spiele Spinne, ich spinne dich ein. jetzt? Ich check es nicht mehr. Wieso? Da, zu dem da musst Ja, ich bin ja bei ihm. du. Tust Fadenkreuz zu ihm, Ja. links. Dann tust L2. Komm in mein Netz! Da ist eine Liste. Ah, jetzt, ja. So. Hast du jetzt die Grümpel wieder zusammengelesen? Ja, jetzt kann ich ihm da den Bogen geben. Wer hat mich... So. Die tun Jetzt da einander immer irgendwie. Nein, nicht dort weglaufen, warte, nimm doch den Bogen. Ja, Moment, ich habe mein Inventar Platsche voll. Ich muss Also, doch erst mal irgendwas hast Ich jetzt habe wieder- einen Affen. Ich habe einen Affen. Der Edu soll jetzt da mal. Du musst zu dem da. Hä? Wo ist der andere Bogen? Ich hab noch, Eben, da ist zu doch noch dem ein da, zweiter ganz gewesen. genau Hat der Ja, jetzt der wieder hat's. jemand aufgenommen? Ja, ich. Ja, aber also einen habe ich am Edi angerührt und der andere müsste da gewesen sein. Der ist doch selber genommen. Nö. Weil mein Weil ich bin da Inventar ist gestanden, hast eben auch du voll. dem Edu einen wollen geben. Ah, kannst du Hey, mir dann wer nochmal schüttelt den die ganze geben? Zeit auf die Seite, Gott Was? Dankeschön. So, dann machen wir das halt anders. Oh, So. Wir spielen Warte. Minecraft. So. Rage Quit nicht wegen Call of Duty, nicht wegen Battlefield, nein, wegen Minecraft. Oh, Gut. Mother of all gods. Ja. Das zieht noch nicht rein. Okay. Edu, geht's bei dir oder kann man dir helfen? Ja, mir ist schon lange nicht mehr zu helfen, aber schon gleich. Ich will einfach etwas loswerden, was ich in meinem Inventar habe. Ich will nicht umtauschen. Du musst das Zeug zu Eisenbarren machen und die Eisenbarren musst du ihm auch geben, dass du Geld bekommst, dass du dein Zeug kannst kaufen. Du musst Geld machen. Schwert musst du behalten, den Bogen musst du behalten, den Rest kannst du fort tun. Gehst du am Wo kann man Zauberbücher kaufen hier? Zauberbücher kannst du gar keine kaufen. Schwimmig. Nein, Zauberbücher musst da wieder ganz lieb zu mir sein, dass ich dir welche gebe. Du fühlst dich die da hin. Komm in mein Netz. Das hat bestimmt sein Ja, genau. Schau schon mal neben dir. Gott. Ja, das ist mir einer zu viel. Raus! Lass mich raus! Lass mich rein! Jetzt kuschelt der drinnen. Ehrlich. Lass mich in Ruhe. Nein, piss dich. Jay, geht's bei dir? Du bist immer noch im Creative. Nein, das ist eine Lüge. Ja, nein, ist eine Illusion. Er kann zaubern, ist Harry Das ist Potter. Alter. alles. Das ist nur ignorant. Fantasie. Also, ich bin ready with battle, battle, battle. Ja, eh, jetzt gibt's mal richtiges Battle, ne? Jetzt wird da GPVP, ja? Kommt her, kommt zu mir. Okay, wer will in mein Team, wer will mal ordentlich dem Jay auf die Fresse hauen? Wo bist Ich will auf die Fresse hauen, dir. Tschö. Okay, nice, nice. Gut. Also, Also der Edu- genau, Edu willst Edi, du aber noch- ich muss dir noch einen Bogen geben, ha? So, du müsstest doch jetzt langsam mal Platz haben im Inventar. Ja, sehr gut. Hat mich nicht sagen. Achtung, gell, dass du ihn nicht verkaufst. Muss noch schnell etwas holen. So, jetzt mal so. Das heisst, ich habe. Aha. So. Ein Stellung. Kreativ zu Abenteuer. Also. So. Ihr habt gesehen, ich nehme wieder Schaden, ich bin nicht mehr kreativ. Aua! Aha, da hat jemand Rückstoß. Team Blau, Zwei, ja? Team Blau, Team Blau, Team Blau. Aha. So, Moment, jetzt schwierig, glaub brauche ich da noch etwas. Ja? Also ich muss gäbig vorgehen. Wenn du Rückstoß 2 hast, dann muss ich Platz. Das habe ich am wenigsten erwartet, dass du in mein Team Alle gegen Jay. Okay. Was? Wir sind parat, Jay! Ah, danke, Eddie. Einer muss ja zu dir haben. Oh. Gut. Ja, Meinst du, ja. wenn sie ja mein bester Kollege schon nicht macht? Tja. Slendy, du bist eine Ratte. Was erwartest du von mir? Dass du zu mir hebst. Ah, ich kann hier gar nicht. Au! Das geht ja gar nicht, du kannst hier gar keine Spiele nicht setzen, das ist ein verdammter Tricky. Ich gebe oben zu, wer gewinnt. Nein! Hey, lade Eddie in Ruhe. Oha! Immer auf den Bogenschützen! Lustiges Battle. Oh. Kaktus. Oh. Ja, ist mir vorhin auch so gegangen, irgendwie bin ich im Kaktus gestanden. Cheater. Ja. Och, Menno! Victory! Gratuliere. Immer der Jay, Dankeschön, wie immer, Dankeschön. ist der Revanche. Rüstung und so. Okay, wenn jetzt alle gegen mich. F Arsch. Ich bin nicht vorbereitet. Darfst im Fall schon auch zu den anderen übergehen, gell? Ah, ja gut, dann halt wieder nicht alle gegen mich. Easy, okay. Was das? Sie sind Arschlöcher, aber ganz sicher! Ah, ich bin gejagt. Nein, nein, nein. Nein, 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 nein. Ernsthaft? Ah, come on! Nicht schon wieder! Nice one! Zwei mit der gleichen Rüstung, das kommt nicht gut. Ja, klar! Ja, warte, Eddie, gehst du schon mal zu den anderen über? Mal gegen komplett alle. So. Aua. Red team, prepare for battle. 3, Cheater! Cheater! What the fuck? Entschuldigung. Oh, oh. For real? Dankeschön. Warte, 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 warte. Da für rote Team. Rotes Team. Nein, keine Chance gegen. Denkst du, kannst du mir Low Ground geben? Das ist einfach schon Edi? zum Kotzen mit dir. Ja, gell? Dann mit seinen besten Rüstung, besten Upgrades auf der Waffe. Seine Cheat-Äpfel. Du wirst geknüppelt. Machen wir es wieder wie in der Steinzeit. Wir verprügeln uns mit Stöcken. Das geht ewig, so wie es draus. Stimmt, Ja, die haben die beide Rüstung zusammen ist die zu gut. gleiche Rüstung. Dann. Kampf der Titanen! Hör mal auf mit diesen huren Pfeil, Alter! Vertreibe ihn! Na, come on! Wenn du nichts Jay merkst. Okay. Ah nein, das ist ja schusssicher, ich Idiot! Obwohl, wenn noch mehr Teile kaputt gehen. Ja. Grüezi, Herr Kühner. Wir wären Grüezi Backeli. miteinander. Ja, was geht? Kann ja nicht sein, heilige Dinge. Wieso Doch. brennt? Keine Naja, Ahnung. Ich bin es nicht gewesen. Auf jeden Fall, das weiß ich schon mal. Au! Das ist mir zu heiß drin. Komm da, ist sicher. Wow! Hey. Geflogen! Der andere am Spammen, Mann. Rapid Fire! Jetzt hat mir einer von diesen Dingen zugebämselt. da. What? Oh. Also! Was machst du? Wieso brennst du? Ich brenne immer. Ja, es dunkt mir auch. I'm a fireball! Dü, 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 dü. Ja. Irgendwie bin ich jetzt kaputt gegangen. Warum auch immer, wie auch immer. Ah, Jay! Ist cool, jetzt kann ich mich endlich mal wieder ein bisschen regenerieren. Und was läuft bei euch so? Jeder muss sterben! Aha, sterben! Ah, Entschuldigung, ich bin gerade am Regenerieren. Ach so, was sagt doch das? Kann ich wohl etwas setzen hier? Nein. Soll ich euch den Gefallen machen? Also gut. Yay! Ich Musst habe ja ihn zuerst erschlagen. Oh! Musst du zuerst abziehen. Hoppla. Edi, ja. kannst du mir kurz deinen Brustpanzer geben? Den brauche ich selber. Ja, aber weißt, ich kann den duplizieren. Ja, gerade so, Digga, gerade so. Gerade so. Hey, du. Was für Cheater? Schießt mich nur an, alles neu machen. Cheater, dünn, Cheater, dünn. Du! Ja. Gib ihm jetzt Brustpanzer. Den Brustpanzer. Okay, Moment. Dankeschön. Hey, deine Arschbacken sind auf deinem Rücken. Das sieht wirklich so aus. Hä? Wo ist er jetzt? Wer hat ihn aufgenommen? Ich nicht. Leute, Ah, was? it's for real, wo ist der Brustpanzer? Nein, ich habe Alter, wirklich meine nicht. Rüstung ist ja halb am Arsch. Okay, Moment, ich habe ihn selber wieder aufgenommen. Oh, Wieso? Keine Ahnung. Du musst ein bisschen weiter Ruhe schauen, dass du noch kannst wegschiessen. Der andere hat Krise geschoben. Nein, ich muss jetzt alles von neu. Ich will nicht neu machen, okay? Ich muss schon den Helm neu machen, kein Bock den Brustpanzer auch noch. Entschuldigung. Eddie, Ja. Brustpanzer. Du hast ihn wieder, ja. Ah, Himmel nochmal. Ja, Leute, jetzt chillet's mal nicht, dass der Brustpanzer noch irgendwie runterfliegt. Ich habe mich gescheiter oben runter dort. Du, sag mal, was machst du eigentlich genau? Dankeschön. Tanz für mich. Bitte gern geschehen. Was stehe Ich ich überhaupt bezahle mit auf dem Stöcken. Ding oben? Himmel. Ich habe keine Was mach Schuhe ich da mehr an, oben? Mann. Ich bezahle mit Stöcken. Ich muss Schuhe haben. Sonst haben alle noch Rüstung. Deine scheiß Stöcke haben sie vertrieben. Leute, Slendy, hast du auch noch Rüstung? Ich habe gar nichts. Meine Ah, ist okay. kaputt. Warte, dann mache ich dir auch gerade noch eine. Gib mir da mal diesen da, so. Aha. Was? Einfach reparieren würde ich noch anraten. Ja. Fufun? Der ist mit mir beschäftigt, irgendwie. Ah nein, ich habe einen Rahmen. Da. So, Wie kann ich das dann reparieren? Mit der Dings, mit der normalen Dia-Rüstung Brustplatte und dann beides zusammen in Dings, in Amboss. Dann kannst, aber du musst schauen, dass du es richtig um rein tust. Ja? Nicht, dass du da die Verzauberung verlierst. Wie kann ich meine Rutschbahn selber reparieren? So. Du sag mal, hast du es? Nein. Also, ernsthaft jetzt mal. Echt jetzt. Meine Güte, was läuft mit dir? Viel. Ja, Da willst du nicht wissen. nicht wahr? Ganz ehrlich, du wirst es wahrscheinlich nicht mal 5 Minuten mit mir und dem Jay im Auto aushalten. Und da wäre ich nicht so sicher. Du kennst meinen abgeknallten Haufen nicht, wo ich immer wieder rumhänge mit. Gell, Edu? Ja. Ja, Jay, wir sehen dann, wer da am Schluss vom Tag noch Sailor Moon singt. Sag das Zauberwort und du hast die Macht. Der Mond steht fest Und spür die Kraft, du kannst es tun. Oh, Sailor Moon. Und dann noch richtig fett Fenster offen, richtig laut rein, damit es Sicher. jeder hört. Ah, ich dämlicher Vollidiot, ich hab. Edi, ich brauch deine Schuhe. Was? Entschuldigung, es tut mir leid. Ich mach dir dafür noch einen neuen Helm. Nein, weisst du, so fall ich wenigstens auf. Lass mich jetzt. Jetzt hast du sie wieder angezogen. Oh, Ich komm mir gemobbt vor. Hilfe! Warum? Ich geb dir doch nur Münzen. Oh fuck, ich häng's. Da, schau, die Münze kommt hinterher. Dankeschön. Scheiße. Ja! Bleib drinnen. Bleib drinnen. Nein, was raus! Bleib drinnen. Bleib drinnen. Da. Edi. Drinnen. Danke Ich komm dir, nicht ja. raus. Oh, Scheiße, Arsch. Hallo. Nein! Hat ein paar Stück zum jemandem in den Arsch schieben. Wer meldet sich freiwillig? Nö. Ist nicht mal deine eigenen Slang. Zähne rausnehmen. Zu lang und zu dünn, sorry. Zu lang und zu dünn. Aha. Jetzt haben wir's. Oh, Merkant. Di, ri, di, ri, di. Ri, di, ri, di, ri, di, ri, di. Ri, di, ri, di, ri, di, ri, di. Ri, di, ri, di, ri, di, ri, di. I'm a fireball. Oh, wie spät haben wir eigentlich? Zwei. Jesus, zwei. Ah, ja. Es ist erst 2. Ja, ich sollte Das um ist 8 noch- Uhr das aufstehen, ist um meinen noch- Töff putzen. Aha. Wieso Ah, da macht muss die am jemand mal eine Morgen? Dörfrundfahrt machen, hä? Hä? Da muss Viel jemand zu eine früh, Achti, viel Dörfrundfahrt zu früh. machen, hä? Ich stehe um 8 Uhr auf und dann tue ich den Töff putzen, dann bringe ich den Hund bringe ich noch weg und dann gehe ich zu den Eltern auf Besuch. Das klingt verdammt brutal. Du bringst den Hund weg. Hallo? Ja. Ich kann sie nicht mitnehmen, wenn ich mit dem Töff gehe. Oh. Hast du keinen Seitenwagen? Was hast du für einen Hund? So richtig 50er Style, so einen alten Seitenwagen rein tun, ja, ist gut. Ein So eine mit vier Beinen. Kennst du die? Berner Niederlaufhund. Oha. Ja, ich wünschte, ich Gemischt. hätte, nee, ich wünschte, ich hätte noch einen Hund, aber leider ist er Gemischt gestorben. mit Dackel. Oh. Gemischt mit Taco. Gemischt mit Dackel, das ist so süß. Aber doppelte Jagdhundrasse. Da merkt man. Ah, meine ist Schwachhund. Durch und durch. Am Ja, Jay das macht's merkt man immer eine immer wieder. Wuffi-Frisur. Geil. Immer Wuffi-Frisur machen. Wuffi Frisur. Ja, ciao. Ja, sie nimmt dann Jay seine Haare ins Maul und tut sie irgendwie anders richten. Ach so, okay. Nein, macht meine nicht. Zum Glück nicht. Langt auch mit 55 Kilo, muss der Hund nicht Späßchen treiben. Ja, mein Hund ist 14, 15 Kilo. Nur? Ja. Nein, ja gut, gar nicht so. Ist halt einfach mal losser, ist schwer. Italienische Dogge. Der Dog. Italienischer Dodge. Ja, ein italienischer Dodge. Also mehr Kalb, Ross, Känguru, Katz, aber irgendwie kein Hund. Stock. Nein. Fang weg. Stock, frisch zu verkaufen, noch Ja, nie benutzt worden, ich schwöre. Oh, ja. Ist mir genau. Wurde nur einmal getestet. Ja, eben genau. Der Ja, braune weißt du, Robert? vorne ist noch ein bisschen von Test, das ist nicht, weil ich schon jemandem im Arsch Ja, gewesen. habe probiert zu putzen, ist nicht gegangen. War zu lange an der Sonne. Ist eingebrannt. Lange an Sonne bist du rotes Mann. Imprägniert. So, so. Und so, und so. Und so. Das ist jetzt was mit Penis und umgekehrt, Mann. Halt die Fresse. Ich will gerade nicht zu dir sein. Oder sind das deine Lungenflügel? Drehen. Ja, nimm's gescheiter auf. So. Thank you. Please come again. Du brauchst noch Schuhe, ha? Ich? Ja. Ja. Anna habe ich aber. So. Jemand wird sie aufnehmen. Du selber. Da oben hat Schuhe. Dann halt. Danke. Bitteschön. Hey, willst du noch ein paar Bilder haben? So, du brauchst einen Helm, Schuhe und Hose, ha? Ja. Alles klar. So. Sehprüfung, Befehlung abgeschlossen. Helm, Hose, Schuhe. Ja, eben, du siehst, gehörst ins Nest. So, Viermal, ja. bist du bereit zum Aufnehmen? Also ich mache auch noch eins und dann gehe ich auch ins Nest. Ich muss um 7 Uhr wieder, um 6, 7 Uhr sollte ich eigentlich auch wieder auf. Dann würde ich sagen, gehen wir doch da gerade nochmal den Unendlichkeitsmodus machen, oder? Ja. Easy. Aber warte kurz, ich muss noch kurz hier meine Maschine. Er redet verschalten. einfach immer noch Hochdeutsch. Ja. Standard. Wieso? Sind sie Deutsche? Nein. Ich bin Schweizer. Sind Man sie nicht hört Deutsche? fast nicht. Ich bin ich Schweizer. Heute bin ich Schweizer, morgen bin ich Wer Deutscher. schwebt denn da im Zeugs rum? Der Jay, was machst jetzt du bitte? Ich wäre Lass bereit. mich mit Okay, da diesen ist im bösen Namen. Kreativmodus. Hilfe! Oh Wo fliegst du jetzt um? Yes! oh. Ah, au, mein Bein. Du hast das Stöckli aufgenommen. Ach Menno! Jetzt sind sie dein Fluch. So, und dann noch schnell umschalten. Komm mal, umschalten. Komm da hin! Nein, So, das ist jetzt dein Fluch. Du kannst jetzt das scheisse Stöckli behalten. Dann geh weg! Oh, really? Das ist jetzt aber gerade ein richtig böses Lachen. Hey, weißt du was? Ah, zurück. was? Nein. Wey. Und dann lese ich die Einer hat's verdammte zu mir Scheiss- geschafft. Und dann lese ich die verdammten Scheissbilder zusammen. Go schlafen. Ja, ein bisschen, ja. Aua. Aua. Oh, Hello. next one here. Oho. Da fehlt dann nur noch Lights, zwei Kuckucks, Ducke, was dass sie nicht ändert? wissen, wohin. Ah, fuck, Fufun hat uns gefunden. Vielleicht ein bisschen der Mensch du hier. Jetzt hast du den Fluch von der Stöckli. Ich habe keine Stöckli. Nein, der Jay. Siehst, sie sind auch nicht verbrennbar. Die hängen im Fall der Tier. Wichser. Ich hab gesagt, Hey, Fluch von der hey. Stöckli. Aua. Ich würde zum Weg aus. Ah, der Edu ist auch da, schau jetzt. Ja, Edu, du stehst in der Lava in. Ja, es tut ihm nicht sehr weh. X drücken. Ich bin ja dran. Okay, sind wir alle? Ja. Ja. Bis jetzt, glaube No, da fehlt jemand. Taktikal? Ah, da. Okay. Ja, Okay. Taktikal ist immerhin. Taktikal. Taktikal. Klick! Nicht. Klick! ich. Nein! Oh, Camper, Camper. I'm going to my Da stecken immer noch Pfeile, Mann. Bäh. Wo der Gianona? Viech. Oh, mein Schild ist ja im Arsch. Hoppla. Wer steht jetzt da? Ah, doof. Mann. Ja, nein. Ja, hey. Gottverdammt. Himmel! Wollt ihr eigentlich aufhören? Was ist los da? Idiot, ist ja klar logisch. Nicht du. Die dein haben mich voll in Ernst. die Lava gedrängt, die Idioten. Das ist Ballon gesungen. Verflucht nochmal. Da chillt's etwa bei mir, ja? Ja. Cool. Ist halt schon ein nicer Campingplatz, hm? Ja, immer. Oh, camper, camper, how was I supposed to know? You cover creaky doors. Hallo Creeper, hallo Creeper. Ja, du, voll gemütlich, voll gemütlich. Bisschen Schmuck da. Piss dich. Nein, will ich nicht. Bleib ich da. Also, Eine nicht du. Fettsack Aha. kommt, eine Fettsack. Nein, das stimmt nicht. Ich bewege mich nicht vom Fleck. Oh. Immer reden Bringen die die über um, mich Junge. und beleidigen mich und Ich alles. dich umbringe jetzt gleich, du scheiß Zombie. Ich bin kein Zombie. Ah ja, apropos Zombie, ich habe voll traurige Infos heute bekommen. C-Nation ist offiziell beendet. No. Ja, kommt keine sechste Staffel. Da Black Summer auf Netflix soll so eine Art des Prequel dazu sein. Aber ich finde, bis jetzt hat das noch so überhaupt nichts miteinander zu tun und Black Summer ist nicht lustig. Also das geht einfach nicht, Mann. C-Nation muss lustig bleiben. Ob es jetzt Vorgeschichte ist oder nicht, das muss Ich witzig häng in der bleiben. Lava, ich häng in der Lava. Ich häng in der Ah, Lava. Slendy. Kennst nicht das Spiel, der Boden ist Lava? Ja. Oh, wer ist das? Bäh. Whee, Battle! So. Da mal noch gemütlich meine Bunkli sauber machen. Di. Alter Leute, was ist da los? Wieso laufen da immer noch so viele Monster rum? Ihr kennt doch den Auftrag. Ausschau halten, Monster finden, Monster töten, Nemo finden. Warte, jetzt bin ich abgedriftet. Entschuldigung. Oh, Allahu Digga. Akbar. Allahu Akbar. Oh, Eisen. Oh, Motherfuck. Fettsack kommt. Fettsack. Immer noch nicht. Ich bretsche die Junge. Oh, Fickery. Immer diese Leute, Musst die schauen, mich immer Fettsack kommt. Oh, Fettsack, zwei Fettsack kommen auf mich, Alter. What the fuck, was geht hier ab? Junge! Ey, wer hat da gefurzt? Ich hab's genau gehört, Sauhund. Allahu Akbar, alle mit Bombenanschlag hier. Allahu Akbar. Bretsche, bretsche, diese Gummlumps. Motherfucker. Oh mein Gott, viele Viecher kommen hier. Oh mein Gott, Hilfe. Holy shit, motherfucker. Hilfe! Ich muss abhauen. What the fuck? Überall Monster. Überall Monster hier. Hallo? Scheißen, Pfeillutscher. Ich muss Ich schwöre, abhauen hier. Alter, lutsch mein Pfeil. Lutsch mein Oh, Pfeil! Oh, Ui, Oh mein heiß! Allahu Akbar. Diese Spinnerle. Nicht da über... Allah. I told you, I don't want to go here! Ah, Hilfe! Hilfe! Ihr Homolutscher. Ich werde hier abgeschlachtet von diesem Monster. Oh. Nein! Oh, Hilfe. Oh, ihr schwanzlutschende Hurensohn! Nein, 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 nein. Oh. Oh! Jetzt aber nicht schon wieder. Ey, lass mich da mal weg! Come on! Ah. Gönnt nicht aber. Auch nicht, weil ihr denkt, es könnte lustig werden. Ja, wird's nicht. Nein. Stehen sie wieder alle in der Mitte umeinander, ne? Ja, so in Ja, etwa. Amazing. Ja, jetzt! Ja, da so ein Skelett da. Ihr schwanzlutschende Hurensöhn, Mann, jetzt geht's auf die Fresse, jetzt hab ich wieder Leben. So, aufgeräumt. Ich muss davon. Ach, da, jetzt bin ich in der Lava. Nein! Come on, leave me alone. Leave me alone. Du kannst dich nicht mit Singtalent beeindrucken. Leave me alone. Oh, you sons of bitches. Ich will da rauf, gehen weg. So. Oh mein Gott, überall Viecher. Ich will sowas von drauf gehen. Ich will sowas von drauf gehen. Ich will sowas von drauf gehen. Oh, aua. Yes, ich komme drauf. Ah. Yes. Ich bin tot. Oh. Nein, bin wieder runtergefallen. Verdammt, verdammt, verdammt. Töten, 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 töten. Schnell, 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 schnell. Ich muss doch da über. Grüezi. Hallo! Ihr Stöcke sind wieder da. Husos. Liebe dir. Wo bist du Einzige für mich? Ich will nicht da. Nein, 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 nicht da runter. Nicht zu der Lava, aber lass mich. Nein. Ich bin wieder da unten. Mann. Geht weg. Ja, und ich bin am Umburnen. Jesus, der Auto. Alter. Alter. Du hast mich da hier, du Arschloch. Gang doch einfach kaputt, du Hurenwichser. Schlotter deine Eier ab, du Aff, du Blöder, du Verfluchter. Scheiße. Oh nein, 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 nein. Alter. Nein. Viel sind das, Mann? Aber Jay, ja, die sind ja abgeladen, also habe ich eigentlich das nicht so, oder? Nein. Du müsstest das zuerst kaufen. Ah, was? Ah. Ja, ja. Hure Geldmacherei da. Ah, der beste Spot. Beste Spot. Zuerst kaufen, dann habe ich selber. Beste Spot, wenn man kein Schild mehr hat. Oh. Ah! Oh. Come on. Meine Spots werden besser. Hure viel Creeper, Alter. Oh, jetzt bin ich gefickt. Wow, Kollege! Alter. Ceremony B. Wow! Leute, mach ich nicht Scheissdreck da. Wow! Mann, da fliegst du schon hure weit. Das ist schon fast hässlich. Hallo. Nein. Der hure Nein. Oger regt mich jetzt gerade ein bisschen auf dort hier. Ich gehe jetzt zum Bald drauf, weil ich brenne und brenne und brenne und immer weiter brenne. Benutzen die Ich höre keine einfach nicht auf, verzauberten Äpfel? Ich nicht. Ja, kaufen! Ich gebe mein Geld nur noch für verzauberte Äpfel aus. Wow, ich brenne mal nicht mehr. Das heisst, ich kann endlich wieder mal heilen. Hallo, irgendjemand steht mir da im Bild. Aha. Aber easy. Wieso nicht? Nicht schon wieder so ein scheiß Oh, oh. Oger. Ah, gut. Ah, die von vorne da. Ja, jetzt fängt's an mit Legen. Yep. Ja, schon lang. Definitiv. Oh, das Alter. Ficke, come on! Danke. Ja. I'm going into the fight. Ich komme mir Ja, da dann langsam back it schon up. vor wie bei Dying Light, Alter. Nur noch am Metzeln, Mann. Ich schwöre, so ist Dying Light, wenn du in der Nacht am Spielen bist. Meine Schläge kommen richtig fett zu. Dezimiere! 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 Ich meine nicht Größe, ich meine insgesamt. Ja, etwa 5 Stutz, glaub. Ja, ich glaube um die 5, 6 Stutz. Ich sehe original. Alter, lauf mir nicht vor Schwert! Ich spüre eh nichts von dir. Es legt so sehr, dass deine Schläge nicht einmal mich erreichen. Ich habe jetzt auch aufgepasst, dass ich dich nicht treffe. Wow, mir hat mal etwas verwünscht. Das ist schon cool gewesen. Ich gehe auch pennen. Ja. Ja, ich auch, wenn das mal durch ist. Es geht noch lang. Ja, es kann noch länger gehen. Ja. Es wird richtig schlimm an verletzt. Es ist 8. Ich kriege hier irgendwie 20.000. Digga, ich kann einfach durchsäckeln, mal ein paar durchschlagen. Und so keinen Schaden zu mir nehmen. Also mir weckt ihn auch gar nicht mehr. Mein Stuhl ist stehen bleiben. Ja. Oder so. Scheiße. Ich kann da einfach komplett durchlaufen, ohne irgendwie. Okay, mein Bildschirm ist gefreezed, Alter. Yay. Ich kann nicht sagen, was Sorry. Alles ist stehen geblieben. Oh, Ja, ich setze aus. Nein, Enderman, Enderman! C. CH irgendetwas 03 irgendetwas. What the fuck? Was? Hör mal auf, du Alter. Gehst mir einfach auf die Eier, du Pisser jetzt. Du hure verdammter Wichsgriff da. Ich hab's gesagt, ich schlage noch alle die Eier ab. Ich muss auch mal Minecraft neu starten. Ich habe Weißt, gerade es ein ist bisschen so- Zeit zum Ausruhen. Es ist sogar so schlimm schon, dass es mir bei den Skelett und bei den Creeper und so das Gesicht nicht einmal mehr anzeigt. Scheibenglister. Oh fuck, Alter. Mann, der hure Stuff von da oben liegt. Hey. Ja. Ich da, ja, ich laufe einfach durch die Menge und schlage einfach die ganze Zeit. So, jetzt Ich kann durchlaufen, ohne drauf zu gehen. Ohne wirklich Schaden zu mir zu nehmen. Heute ich suchen, wie das Zeug heisst. Lucky Mobs Battle. Lucky Mobs. Interessant. Da mal ein bisschen aufräumen. Viel zu viel. Hey Jay, Hey. ich hab's da fleischig getönt. Es ist ein bisschen Stress gerade, ein bisschen viel zu tun. Aber. So, ich bleib mal da ein bisschen in der Mitte stehen. Hey, in der Mitte! Bist du lebensmüde? Ja. Oh, Lucky. Lol, jetzt sogar hier im Stuhl. Da ich auch nicht von zu spinnen. Also zu der Lucky. Egal, land die ganze Zeit in Lava, Mann. Lucky Mods. Ah, So, ich bin einmal durch die Mitte durchspaziert. Okay. Und hab die Hälfte vom Leben verloren, mehrheitlich, weil ich in die Lava gefallen bin. Ja, und mir wieder vor das Schwert latschst. Genau. Es gibt Ich gang jetzt grad drauf. Ja, Lava! Lucky, ich habe hier kein Lucky Mod. Ich lieg schon wieder in der Lava. Mann! Ich will doch nur... Ich will doch nur Freunde haben. Yay, endlich! Meine Fresse. Lucky. Ist es richtig? Und das alles für was? Für Coins. Ja, was kriegst du nicht, kannst du zusammenlesen. Ja, eben. Ja, also ich rühre da immer mal wieder etwas raus, sammle wieder mehr Coins ein, so. Siehst du, wie jetzt gerade. Gehen weg, nicht explodieren da. Creeper Family. We are fucking creeps. Creeper Family. Bam. Geh weg. Das hört nicht mehr auf zu zischen da, ehrlich. Wow. Ich sehe nichts mehr. Oh, jetzt fängt das wieder ja mit nichts sehen. Einfach nur noch nicht, drauf Alter, ich prügeln. schlage dich schon lang. Wow. Also, Herr Lütlis. Also, ja, schlafen gut. Ja, ich schlafe sehr gut. Ich kann immer gut schlafen. Sehr Solange gut. immer schön kühle Wetter ist, weil Sommer ich nicht gut schlafe, sonst ich immer verrecke an diesem Wetter. Ja, sehr, sehr. Adieu. Adieu. Ciao. Auf Wiedersehen, tschüss. Tschüss. Digga, sogar mein, wenn ich jetzt auf meinem Handy schreibe, kommt es mir viel schneller vor, als wenn ich da bin. Ich bin da die ganze Zeit auf das Bild konzentriert gewesen. Und jetzt habe ich da mein Handy, bin da am Schreiben, auf einmal sieht es aus, als würde ich schreiben wie ein Weltmeister. Jesus, meine Augen für den Arsch. Jetzt ist vorbei, Mann. Zeit läuft wieder in Zeitlupe. Ja, logisch. Wow, Zombie Armada. Wow. Gut. Du, Kollege, ich bin dich schon die längste Zeit am Schlafen, verreckst endlich. Ich weiß einfach gar nicht, was ich überhaupt schlafe. Ja. Irgendetwas, einfach schlaf. Passt schon. Ich weiß auch nicht, was ich noch schlage. Ich glaube, es ist gerade ein Zombie. Einlagern. Während mich ein Zombie attackieren will und ich eigentlich immer in sein Innere reinprügle. Schon, gell? Mhm. Ich fliege da ständig in die Luft. Ah, verrecke doch die kleine Hure mit Geburten. Alter. Ja, wir halten uns aber gut, ja? Ja, Die anderen Noobs können halt einfach alle nichts. Und ich habe nur fängs Eier gegessen gehabt bis dahin. Und die Rüstung ist auch nicht gerade so optimal. Ich sehe nicht mehr von lauter Pfeilen, die da im Zeug innen stecken, Mann. Ja. Viel, wo drin stecken, die Blubberblätterli, die raufkommen und dieses und jenes. Ja, das kannst du. Ach nö. Ah, du willst schlempen. Komm, du kannst haben, da, nimm, friss, stirb. Ah, ja, genau, jetzt musst du auch noch alles. Du auch noch. Bäh. Ja, sieht ganz nach einem neuen Rekord aus. Ha. Kirito! Kirito! Sugoi, sugoi! Hey, du bist wieder am Trainen. Trainer, Jesus, das Wort habe ich seit meinem Call of Duty Zombie Modus nicht mehr gehört. Schon. Ja, du gehst dort trainen, du gehst dort trainen. Du bist da im Kreis rumgesegelt, hast Zombies gesammelt und umgedreht und hast geschossen zum Geld. Ey, das sind die Zeiten, PS3-Zeit. Jesus. Ja, sie verrot. Wir haben das Snake genannt. Rape Train. Ah, verreckt doch einfach ihr Missgeburten. Alter, jetzt sehe ich wirklich nichts mehr mit den Pfeilen. Alter. Da kommst du gar nicht mehr dazu, Mann. Es hängt wie Sau. Da die kleinen Huren scheiß Missgeburten. Verdammt, die Elende. Ich checke nix. Ausser dass eine Sekunde jetzt so circa 5 Sekunden braucht. Aber ja, Ich check it, sonst check ich nichts. Check it. Ist ja so behindert. So behindert, verrecke doch, verrecke doch. Oh Lutsch doch mal den Gott, Pimmel, verdammt. lutsch doch mal den Pimmel, fucking Kong, fucking Kong. Wow, wo bin ich? Ah, da. Das bin ich. Ich bin King Kong. Ey, what Meine the- Leben schwinden. Ja, ist wahr im Fall. Ich habe da gerade keine Hilfe. Musst du wieder aufladen? Musst du wieder aufladen, kommt jemand kommen. Ich habe kein Schild mehr, drum! Ja, hä? Kann ich schon ewig nicht. Seit wir angefangen haben. Ja, aber jetzt spackt es mich so. Und zwar anders. Alter, es liegt auch so viel fucking Loot am Boden. Oh. Okay, ich werde dann mal hin. Scheiße. Ich würde sagen, wer steht mir jetzt so in Sicht? Ich sehe nichts, überall Pfeile. Das ist noch doof, hä? Pitzli. Wow. Ja, ich gehe ja wieder hin. Einfach mal auf gut Glück raushauen. Ist lustig, vor mir hat's immer irgendwie so einen Halbkreis, wo niemand steht. Schon, hä? Okay, jetzt sehe ich mal wieder gar nichts. Kunststück. Brauchen wieder den Halbkreis. Los, prügeln, prügeln! Prügeln, Jay, prügeln! Nicht aufgeben, schlag ihnen die Fresse rein, bring sie zum Blüten! Ich will Blut sehen! Genau. Wenn du noch willst, gesehen. Blut, was ist das? Das ist irgendwie flüssig und glaub farblich tut sich das Rot abheben, so viel mehr. Maybe. Bewusst ist. Aha. Also. Lava, okay. Paar Lava. Und jetzt bin ich immer noch in Lava. Wo bin ich? Cannot see anything. Irgendwann mit dem huren Getümmel. Ja, voll, irgendwo mittendrin, Alter. Ja. Ja, wie heißt das schön? Mittendrin statt nur dabei. Ja, eh. Ja, bam, tatsch, bang, boot, bang. Hi, Mann. Shit! Das tut jetzt gerade an. Ja, das bin ich gewesen. Aber So Kate, tönt es im Moment gerade im Fall. aber Kate. Verdammt. HC, Andere Leber, Seite gerne. Ah, kann man mal rein noch mal schauen, wie es bei euch Oh, blöde Idee gsi, blöde Idee gsi. Geh weg, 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 geh Oh weg, geh mein weg, Gott. geh weg, geh weg, geh weg, geh weg. Ja. Oh mein Gott. Digga, es hat jetzt nur schon 10 Sekunden gebraucht, bis wir die Texturen geladen sind. Oh. So, ich verabschiede mich. Ja, die Zeit zählt ja schon gar nicht mehr, oder? Irgendwie nicht, nein. Mal 13, 13, 13, 34. Jetzt geht's abgezeigt. Wir haben einen neuen Rekord gebrochen, bringen euch um. Ja, ich bin ja da. Oh, Ja, was hab ich 13,35. Das sind jetzt auch etwa 30 Sekunden gewesen, ist aber scheißegal, zählt als eine. Lass die verdammten Bilder nehmen, wo sie sind. Puh, mein Finger braucht mal eine Pause. So, ich snack, ich smoke da mal ein bisschen Bon, so. Sollen die da ein bisschen auf mich einprügeln? Entschuldigung. Really, ich mach nicht mal etwas und ihr bringt mich gleich nicht tot. Wie viel sind ihr jetzt etwa? 1000, 2000? Ist das euer Ernst? Ja, weißt du, von hinten werfen sie dann noch mit Bomben, gell? Ja, ich sehe es, ja. Hübsche Bomben. Bringen sich Ja, die ganze stehst Zeit einfach- gegenseitig um. Stehst einmal mit drin in diesen huren Bomben in den Kopf durch, ja, siehst nur noch rot und siehst genau gar nichts mehr. Das macht nur noch ein Zzzz. Es hört nicht mehr auf mit diesen huren Creeper. Ey, nein, Mann. Ja, bringen wir nochmal ein paar um. What the fuck? Hey Jay, guter Flug! Ja, danke schön. Wir gehen gut. Ja, Unfair. Das ist mir vorher etwa vier, fünf Mal so gegangen. Wo bin ich jetzt? Shit. Füge Kämpfe zum Skelett. Ab in die Ecke. Huh. Ja. Ich habe mich dann in andere Ecken über verzogen, weil dort hier ist es mir zu nahe an der Stegen und an der Lava gewesen. Leck mir alles am Arsch. Ach komm, lass mich. So, aber ich bin mal Ende Gelände hier. Voll easy. Jay fightet sich weiter durch. Ja, dann wünsche ich Ja, dir ja eine gute Nacht. Angenehme Ja. Nacht. Ja, gleichfalls, wenn ihr mal Gleichfalls, zukommt. wir hören uns morgen Dankeschön. irgendwann. Bis morgen. Schlaf morgen. gut, Ciao bye. zusammen. Ciao, ciao. Schau, schau, ja, ich glaube, ich tu mich da mal auch langsam ausklinken. Easy, easy. Schlafen auch gut. Ja, danke, gleichfalls. Etwa morgen wieder einmal. Dankeschön. Voll easy. See you. Weiter schlachten. Bin noch nicht tot. Hab immer noch vier Herzli. Doch immer schön. Gell. Ja, Entschuldigung, ich meine 4,5. Ah nein, jetzt wieder vier. Okay. So, also, auf Wiedersehen, tschüss, bis morgen irgendwann. Bis morgen. Ciao, ciao und weg. Ciao, ciao. Drei Herzli, 3,5. Vier. Come on. Hast noch 5 Minuten Zeit, dann stellt mir Fernseher aus. Ja, was? Wow. Oh, ich schieß mir auf, dazu Fernbedienung holen. Was schnüffelst du mir am Ohr, Hund? Mach das nicht. Das ist nicht lustig. Alter, ist das euer Ernst? Mein Leben füllt sich wieder. Leute, ihr seid ziemlich schlechte Gegner. Du hast einfach eine zu OP Rüstung. Nein, nein, nein. Ich bin nie OP. Ich bin Green Jay. Yeah, ever. Green and gay. Fuck you. Hure lila Schlabber, Schlumpf, blau. Himmel, sag ich lila, Mann, wieso? Ja, wahrscheinlich, weil du so schwul rüberkommst. Nein, weil meine Haare, weißt du, ich habe irgendwie hat die Farbe nicht wollen richtig annehmen. Du weißt, das Blau, das sich auslässt. Und dann habe ich das Blau genommen, wo permanent ist. Weißt, das ist so ein Blau-Schwarz. Habe ich das drauf? Hohoho! 14 Minuten 29. Ist so blau-schwarz und drauf tun han. Erstens ist es violett geworden. Also ein dunkles Violett. Und jetzt ist es so, bei wirklich hellem Licht ist es blau, bei normalem Licht ist es violett und bei keinem Licht ist es schwarz. Okay. Das ist noch lustig, ja. Interessant. Oh, fertig für heute. Ja. Würde auch meinen. Danke vielmals fürs Zuschauen, Leute. Hoffe, ihr habt Spass gehabt. Und werden wir wieder mal machen. Also. Bis dann, Eigentlich schon euer meine Green letzte- Jay und Fufun und nochmal Grüße von allen anderen, die dabei gewesen sind. Danke an euch nochmal und ja, bis nächstes Mal, bis morgen, peace. Peace.